An dem Strand meiner Mutter hat man sich gültig gegangen. Mein Vater, mein Vater, und hörst du mich, was Erdkönig mir leise verspricht? Mein Sohn, mein Sohn, bleibe ruhig, sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knabe du mit mir gehen? Meine Töchter sollen mich überhaupt tun schön. Meine Töchter führen die Nächtlichen rein und singen und tanzern und wiegern dich ein. Mein Vater, mein Vater, siehst du mich dort? Erdkönigstöchter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden zu kommen. Ich liebe dich, mich heizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst du mich an. Erdkönig hat mir ein Leid getan. Den Vater grauset, er reitet geschwind. Er hält in den Armen das ächstende Kind. Erdkönig hat mir ein Leid getan.